Leute, nach der Aufregung, da haben wir uns was hoffentlich Schönes verdient. Der neueste Hit der Quietsch Boys. So Leute, jetzt aber. Manch einer kriegt schon leichtes Gruseln, wenn Dämmerung die Lichter bricht, wenn Schatten über Wände wuseln, dann wär er gern aus Hell und Licht. Wenn dann noch Fenster begraben und krachen und irgendeine Türe knallt, Papiere Windgeräusche machen, dann werden die Händchen feucht und kalt. Dämmerrunde, Gruselstunde, Schreck Fährt dir in die Glieder. Dämmerrunde, Gruselstunde. Die Furcht kommt immer wieder. Was in der Nacht für dich ein Schreck, das ist am Tag auf einmal weg. Da war gar nichts zum Fürchten. Für andere ist es schon ein Schrecken. Sollen sie mal in den Keller gehen, dann drücken sie sich um die Ecken, weil sie im Dunkeln nicht viel sehen. Dem Poldi ging es hier sehr ähnlich, hat sich vom eigenen Schwanz erschreckt. Zum Schluss fand er sich furchtbar dämlich, als seinen Irrtum er entdeckt. Dämmerrunde, Gruselstunde, Schreck Fährt dir in die Glieder. Dämmerrunde, Gruselstunde. Die Furcht kommt immer wieder. Was in der Nacht für dich ein Schreck, das ist am Tag auf einmal weg. Da war gar nichts zum Fürchten. Tja, liebe Freunde, das wär's für heute. Tschüss.